Zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute machen wir Eigentlich kannst du wieder mal ein Video machen. Nein, danke. Wieder mal ein Chat vorlesen von werten Typen, die uns auf Insta schreiben. Yay. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin mal wieder da mit der guten alten Mara. Wir machen heute mal ein gutes, bekanntes, altes Nice Insta-DMs zeigen. Wir kommen ab und zu wieder mal so ein paar DMs über, die irgendwie einfach weird sind und einfach nicht irgendwie, also Nicht. Also doch schon nicht gemeint, wahrscheinlich. Aber Nein, sie sind einfach Sie sind weird. ein bisschen- Und ich will gar nicht so viel labern. Sondern wir fangen einfach mit dem Video. Let's go! Nein, ist kacke gewesen, aber Ist ich habe auch- ehrlich gesagt keinen Bock zum zweimal machen. Ich auch nicht. Also es gibt so einen Dude, der hat mir auch schon in Livestreams komische Sachen geschrieben und hat auch in den DMs und ich habe nie geantwortet, aber es ist einfach immer mehr gekommen. Jetzt hat es auch zum Beispiel: „Mein Kühlschrank ist kaputt, kann ich meine Wurst bei dir reinstecken?“ Geil! Und nachher auf der nächsten, ich habe so eine Story beantwortet, ich mache mal so Fragen, sorry, weil, keine Ahnung. Dann ist die Frage gewesen: „Hast du Hunger?“ Und nachher er so: „Ich kann dir noch eine Wurst geben.“ Also hat mir zweimal seine Wurst angeboten. Geil. Ich habe natürlich ja gesagt, ich freue mich. Falls du das Video gerade siehst, peace. Verzichten. „Ich wünsche, dass meine Zunge tief in deinen Arsch geht.“ Vom nices Deutsch vor allem. Ja, eben in deinen Arsch. Weh, aber jetzt mal Real Talk. Also, Es tut mir hure leid für Leute, die das machen müssen. Ja gut, wir kommen zum nächsten. Das sind so ein bisschen die guten Alten, die jeder, glaub ich, schon mal bekommen hat. Also jedes Mädchen zumindest. Ich hatte irgendeine Story gehabt, man sieht gar nicht. Und nachher so: „Ich bin gerade gekommen auf dich.“ Und nachher ein Bild. Ah. Ich kann mir vorstellen, was für ein Bild. Wirklich. Ih. Aber ja, also das sind so ein bisschen Klassiker. Ich glaube, das hat jeder schon Aber jetzt mal bekommen. Real Talk. Es ist doch so krank, dass es einfach Männer gibt, die. Also, das eine ist das Machen, das andere ist dir das sagen und dann noch ein Bild schicken. Why? „Oh, sexy, hast du gerne Fußmassage?“ Und nachher einfach so random: „Bist du Single?“ Den Dude haben wir schon im letzten Video gehabt, das weiss ich noch. Und ich habe wieder, auch in diesem Video ist er wieder dabei. Also ich glaube im Fall, er schaut sogar die Videos und hat mir mal geschrieben. Oh, cringe. Mir hat er geschrieben: Oh ja, ich würde dich heiraten und vernaschen.“ Ich komme nicht ganz raus bei dem. Der hat auch irgendwie einen mega krassen Fußfetisch. Und Ja, vor allem er hat wirklich Fußfetische und er schreibt halt auch so ein bisschen so. Ja, nein, vor allem irgendwie so, er fragt mich zuerst, ob ich gerne Fußmassage habe, und nachher, ob ich Single bin. Auf jeden Fall, der hat mir nachher dann irgendwann wieder später in einer Story, wo ich richtig eklig ausgesehen habe, hat er mir geschrieben: „Wollen wir mal bumsen?“ Also, wieso tut man genau bei so einer hässlichen Story das schreiben? Also, keine Ahnung. Das Schöne macht dich auch in deinem hässlichen Zustand. Ja, ich fühle mich geschmeichelt. Okay, der nächste, also zuerst hat er eigentlich voll nett geschrieben, so: „Hey du, voll schöne Bilder hast du, schaust echt hübsch aus.“ Mein Deutsch ist by the way nice. „Lust, bisschen zu schreiben?“ Habe ich nicht geantwortet gehabt und dann hat er mir geschrieben: „Oder beides gleichzeitig.“ So nice Emojis hinten dran. Ist auf jeden Fall eine liebe Nachricht. Ja. Oh, das ist absolute Legende, Alter. Ich habe mir so eine zu Tode gedacht. Also, ich glaube, er hat alles in Google-Übersetzer geschrieben. Oder ich kann nicht so gut Deutsch. Oder, keine Ahnung. „Hallo junge Dame, ich bin Inder, komme auch aus Zürich, meine Deutsch nicht so gut, du sehr schöne junge Dame, meine Pipi Schlumpf machen plump plump bei dir, ho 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 ho, ho, oh, plup plup. Du schicken mir Bilder von like Ass or Tits in der Jugendsprache, würde mich freuen, dann machen Pipi Schlumpf piu piu, hoffe, du siehst das.“ Und dann hat er das Bild geschickt. Piu, piu. Dann ist aber, also dem habe ich früher mal geantwortet, weil er wahrscheinlich etwas nicht geschrieben hat. Und nachher hat er geschrieben, wie ich darauf gehofft habe, dass deine Hose reissen. Mit nice Emojis, so nicht, es hat nicht sehr ironisch getönt. Oder es wirkt nicht sehr ironisch. Ich habe, glaube ich, nie darauf geantwortet. Ja. Jetzt kommt auch etwas. Der Dude hat mir zuerst mal ein Foto geschickt. Ich habe es noch nicht gesehen. Ich habe es nachher dann angeschaut. Ich kann mir vorstellen, was das ist. Nachher schreibt er: „Bist du Metzgerin? Könntest du mal meine Wurst befeuchten?“ Macht das Sinn? Tut ein Metzger eine Wurst befeuchten? Ich habe keine Ahnung, was ein Metzger macht. Ich weiß es auch nicht, aber Es ist nicht schlecht. Es ist ein guter Anmachspruch. Ja, es ist wirklich Ich weiss nicht. Ich habe in meiner Insta-Bio so unten hergeschrieben, so: „Bitte kein Smalltalk.“ Weil ich hasse so WM, wie geht's und weißt, so Zeug. Auf jeden Fall hat mir nachher nur geschrieben: „Kein Smalltalk, nur Bilder.“ Und direkt das Pic hinten drin. Hey, aber wirklich, Immerhin wieso? habe ich gecheckt, dass ich kein Smalltalk will, aber ich will eben ehrlich gesagt auch nicht Bilder austauschen mit dir. Nein, aber es gibt so viele Typen, die einfach Bilder schicken. Welche Frau will das einfach so random, wenn sie nicht danach fragt? „Hey, ich weiß nicht, wie ich es sagen soll, denn ich will höflich bleiben.“ Also der ist schon mal höflich gewesen. „Deine saftige Aprikose wäre sicher schon längst reif. Ich würde sie freiwillig mit meiner langen Gurke ernten. Es wäre doch schade, wenn sie vergammelt, oder? Keine Angst, ich kümmere mich darum wie ein Profi. Wann und wo? Profi, vor allem mit ihr. Ja, er hat immerhin höflich ausgedrückt, also er ist da sehr gut erzogen. Und dann hat er weiter geschrieben, wann und wo. Und da habe ich nicht zurückgeschrieben, hallo, habe ich auch nicht zurückgeschrieben, weil, keine Ahnung, ist auch weird gewesen. Dann schreibt er mir, am Samstag ist das gewesen: Gut, dass du noch eine Weile gewartet hast. Meine Gurke ist nämlich in dieser Zeit schon über 1 Zentimeter gewachsen. Jetzt ist meine Gurke aber richtig reif. Los, komm schon, Nathalie. Ich weiß, dass du das willst. Wann und wo. Ah, einfach nur. Ich will nicht deine Gurke ernten. Ganz ehrlich. Das Video safe. Peace. Okay, also der Dude hat mir schon ein paar Mal so ein bisschen geschrieben, aber hat meistens nur so Kompliment gemacht. So Kompliment richtig hot statt hübsch, wenn man sich kann vorstellen, was ich damit meine. Egal. Dann so, wie geht's? Lass mal please chillen. Und ich so, nein, sorry. Und dann einfach so, haben. Weil, also, ich glaube, er will es haben mit mir. Dann habe ich geschrieben, ja. Gerne. Hast du das Angebot auch angenommen? Ja, ich habe es auch genommen. Ist Nice. geil, ist nice, ja. Gut. Okay, das war auch das letzte gewesen, und zwar habe ich die Story gemacht, wo ich mich für 17K bedankt habe, noch das Bild von mir. Und er schreibt einfach, Gisch mal ein Loch, du schöne Stute. So, gisch mal ein Loch. Stute auch noch falsch schreiben. Ich habe Stute. mega Probleme, wenn Leute so Wörter so komplett falsch schreiben. Einer, nein, hat uns beide mal am 1. März geschrieben und hat uns beiden wieder heute geschrieben. Und etwas gleich. So, hey, ich siehst echt süß aus. Darf ich dich mal was fragen? Was haltest du von 14 cm? Auf jeden Fall, wir hatten am gleichen Tag, oder? Ja, wer hat das 10 Minuten später. 10 Minuten später. Er hat mir auf jeden Fall geschrieben, hey Süßi, wie wär's mal mit stolzen 14 cm? 3 Monate später hat er heute wieder geschrieben, na, bist du ein bisschen ein Feigling? Und mir hat er geschrieben, na, Angst hast. Oh, warte, wem hat er jetzt geschrieben? 12.11, 12.13. Alter, ich bin cooler! Du bist sein Favorite, Alter. Ich bin die zweite Wahl. Aber weißt du, eigentlich will ich ja schon gerne, aber ich habe einfach Angst, ihm zurückzuschreiben. Ich bin schon ein bisschen Angsthase. Schreibt mal in die Kommentare, ob wir das sollen machen sollen, ob wir die sollen mal verarschen. Eigentlich können wir das machen. Mal diesen Leuten antworten. Ja, das wäre echt lustig. Gebt mir mal einen Daumen nach oben oder schreibt in die Kommentare, wenn ihr Bock auf ein Video habt, wo wir mal die antwortet. Ich glaube, das wäre schon recht lustig. So, das war es schon wieder mit diesem Video. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben. Glocke aktivieren, kommentieren. Abonnieren nicht vergessen. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss.